Bonjour, cette semaine Soontime vous donne rendez-vous dans une maison historique de Strasbourg, la maison Kamerzel, même si nous ferons un petit tour du côté de Brumath pour l'exposition de l'artiste Alexandre Moliera. Mais sans tarder, nous retrouvons Christian et notre invité Armand Perrigo, le représentant de la Croix-Rouge française auprès du Conseil de l'Europe. Alors restez avec nous, Soontime c'est tout de suite, c'est parti. Bonjour zusammen, willkommen im Kamerzel, sind wir heute für unsere heutige Sendung mit unserem Ehrengast Armand Perrigo. Wir sind hier, denn das Kamerzel gehört zu seinem privaten Pantheon von den Gebieten vom Elsass, wo er gerne verehren tut. Das Kamerzel, das ist das Restaurant neben der großen Kirche, wo Sie zum Teil sehen hinter uns. Wir sind hier mit dem Armand, denn erstens einmal ist er jetzt Officier dans l'ordre de la Légion d'honneur geworden, vor kurzem. Und zweitens ist er auch Stellvertreter von der Croix-Rouge française im Europarat. Man weiß, er ist der Mann von der Croix-Rouge im Elsass und sogar weit über das Elsass. Aber jetzt das neue Teil, also Stellvertreter von der Croix-Rouge im Europarat, das ist etwas Neues. Was will das alles bedeuten, Armand? Das ist ganz neu. Das hat unser Präsident, Nationalpräsident, das gewählt. Und auch schon jahrelang, auch der Europarat, dass das Rote Kreuz, das französische Rote Kreuz, einen Repräsentant hat im Europarat. Und dann wir haben nämlich dieselben Sorgen im Europarat, was Humanität und zum Beispiel das Problem von der Rom, Problem von den Kindern, les enfants isolés, Problem in den Gefängnissen und Problem von der Refugiés. Das ist auch ein Problem für das Rote Kreuz. Und ich bin dann in der Mitte drin. Ich habe Experten im Europarat und habe Experten im Roten Kreuz. Und die mache ich dann zusammen, dass die miteinander reden können und dann Aktien machen. Das Rote Kreuz natürlich interveniert in den Kriegsfällen direkt in der Zone, wo natürlich gekämpft wird, aber auch sehr viel im zivilen Leben natürlich. Und da, alles, was du erwähnt hast, ist eigentlich hauptsächlich für das Europa. Wir haben keinen Krieg mehr seit 20 Jahren ungefähr. Also der letzte große Krieg in Europa war der Balkankrieg, sagen wir mal, in den 90er Jahren. Ja. Aber jetzt haben wir noch andere Probleme, die sich stellen und die sich auch besonders im Roten Kreuz stellen. Zuerst noch ein kleiner Rückblick. Du bist 1944 geboren. Und zwar hast du ein Bücher ausgegeben vor 5 Jahren, Grandir à Strasbourg. Das erwähnen wir kurz mit Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Monsieur Schwarz, le Strasbourg des années 40, c'était très différent d'aujourd'hui? Okay, wirklich ganz anders. Was ist genau anders gewesen? Alles. Schon einmal kommt es darauf an, von welcher Annie 40 man redet. Wieso wenig? Gibt's mehrere? Wenigstens 2. Die erste Hälfte hat nichts zu tun mit der zweiten. Ah bon? Ça marche par moitié maintenant. Et les années 50 aussi? Nein, die Zahlen sind nochmal anders. Les années 40 alors. Was haben die Kids? In den 40er Jahren sind wir eine Zeit lang Deutsch gewesen. Eine Zeit lang Deutsch? Wie lang? Die ersten 4 Jahre. Wir sind aber nicht gefreut worden. Sagen wir einmal, Deutsche sind bei uns gewesen. Das sind sie heute immer noch. On en croise beaucoup en ville. Sicher, aber nicht in dem Maß. Zuerst sind sie meistens in Uniform gewesen. Une uniforme? Was für eine Uniform? Nazi. Mit dem Hakenkreuz et tout le klimbim? Tout le klimbim et partout dans les rues bis 44. C'est sûr, vu comme ça, les années 40, c'est pas les mêmes avant 45 qu'après. Ich hab's ja gesagt, es ist ganz anders gewesen, zuerst wie heutzutage. Oui, c'est pas pareil côté klimbim. Mais bon, on n'oublie quand même pas, gell? Mit oder ohne klimbim, il faut pas oublier. Parfois, il y a des rechutes. Ja, man muss immer aufpassen. Parfois il y a des rechutes mit den Rechtsextremen, unter anderem jetzt auch bei unseren Nachbarn vor kurzem. Aber es ist ein allgemeines Problem in Europa für die nächsten Jahre natürlich. Wir wollen aber jetzt nicht von Politik direkt reden. Armand Perrigo, ich habe es erwähnt, aufgewachsen in Schilligen. Also 44 Dezember, du bist Französisch auf die Welt gekommen. Ja, ganz kurz, hat nicht viel gefällt. Hat nicht viel gefällt. Natürlich, dein Quartier, das kenne ich gut, denn da habe ich einen Teil von meiner Jugend verbracht bei meinen Großeltern. Du bist um die Hauptgasse, dort das Viertel, das ist also das alte Schilligen. Ja. Die Mama ist näher gewesen. Ganz genau.
Das ist natürlich auch etwas Spezielles Das gewesen als ist Kind. sehr nicht? teuer. Ja. Und alles von Hand gemacht. Geseimt, genäht, alles von Hand. Ein originalöser Beruf gewesen. Und es ist halt auch Menüs gehen, wenn die Damen kommen, sind anprobieren. Sowieso Gell? immer in die Küche gegangen. Das habe ich auch kennt bei meiner Familie. Und der Bob hat in das Sömös geschafft. Ganz genau. Und Sömös, das müssen wir erklären, das wissen heute nicht mehr viel, was das ist. Der Mös von Peter Plätzl ist eine ganz große Usine gewesen, eine ganz große Usine, wo sie Alimentkomposé gemacht haben, Föder fürs Vieh. Ja, Viehfutter, denn man Viehfutter. darf nicht vergessen, Schillige bis Hähne hat es früher, also bis in den 60er Jahren noch, haben sehr viele Leute Kinder Ja, gehabt. ja. Hähner Und Büren. und Büren natürlich jetzt noch gern. Und Sömös hat geliefert in ganzen Elsass, auch in Flottringen hat Sömös geliefert. Durch dem Quartier hat es auch noch eine Kuppe gegeben, wie man Ja, sagen muss natürlich. gesagt In hat. jeder Straße hat es eine Kuppe gegeben. In der Adelshofergasse, in der Hauptgasse, überall hat es eine Kuppe gegeben. Das ist alles verschwunden. Alles leider Gottes verschwunden. Das gehört jetzt alles nur zu deinen Erinnerungen. Erinnerungen an den ganz alten weit Schilligen. bleibe ich noch dazu, ja. Dieser Zeit hast du immer wieder gesagt, wenn man dich gefreut hat, natürlich nur Elsässisch geredet haben. Ja. Und auf der Straße, aber nachher, wie du mal ins Lycée gekommen bist, bei den besseren Leuten in der Stadt, Schwer ist es sind. kompliziert geworden. Ja. Ab 56, 57 Ja, so. ja. Nicht, ich bin, meine Muttersprache ist Elsässische. Meine Eltern, meine Großmutter haben Elsässisch geredet. Und ich habe Französisch in der Schule gelernt, wie 5 Jahre alt bin ich in der Maternelle, in der ersten. Und habe dann Chance gekriegt, ich weiß nicht, wie ich es gemacht habe. Ich habe 5 Jahre drauf, habe ich wieder Concours gepackt für ins Lycée Fustel de Coulanges, der Vorgang da, neben das Traun da. Und natürlich, wenn ich als auf dem Platz da Elsässisch geredet habe und mich verwitscht wurde vom Professor, 2 Stunden Arrest kennen, gell? Und ab noch dazu meine Kameraden, französische Kameraden, also von Inneren, haben das manchmal unter meinen Akzent haben sie das nicht so richtig gut mitbekommen. Aber dafür haben wir unsere Leçon d'Alsacien mit dem Mamsell, jeden Sonntag in der Sendung. Heute heisst es, wer gern gibt, freut nicht lang. Ganz speziell für den Armen. Mamsell. Wer gern gibt, freut nicht lang. Qui aime bien donner ne se pose pas longuement de questions. Vous l'aurez compris, cette expression s'adresse à une personne réellement généreuse. Celle qui sait aussi que ken ich seelischer aus nehmen, qu'on est plus heureux en donnant qu'en prenant. Alors qu'à l'inverse, l'avare, der Kitzols, il regrette amèrement ce qu'en rêve il a donné. Der Kitzols kränkt, was im Traum schenkt. Apparemment, il a les bras plus courts que la moyenne, puisque kommt mit der Hand nicht in den Sock. Il ne parvient pas à mettre la main à la poche. Inutile donc de lui balancer, ich wünsch dir gründlicher Kopf und so kurze Arme, dass du dich nicht kratzen kannst. Je te souhaite une tête pouilleuse et des bras trop courts afin que tu ne puisses pas te gratter. Souhait que l'on adresse à une personne honnie. Sachez pour finir que l'avarice du Kitzols va jusqu'à impacter le fonctionnement de son organisme, puisque lust furzt zweimal. Il lâche le même paix 2 fois. Das wär's für heute, Levilit. Merci fürs Zuhören. À la semaine prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind immer hier in Straßburg, im Kammerzell. Armand, wir haben von deiner Jugend gerade geredet, also erwähnt. Du bist von Beruf Masseur, Kinesietherapeut geworden. Wie kommt man zu so einem Beruf? Ich habe Beruf, das habe ich immer gern gehabt, immer gern gesehen. Und habe Medizin studiert, ist zu lang gewesen. Und dann habe ich das studiert. Mit meinen Eltern, die haben mich unterstützt. Und natürlich, dann bin ich ein paar Jahre bin ich in der Stadt, im Spital, Kinesietherapeut-Chef gewesen. Habe da meine eigene Praxis aufgemacht in Schilligen. Natürlich auch noch, bis noch nicht so lang hast du die Praxis noch viel kennen, gell? Oh ja, bis vor 7, 8 Jahren, ja. Kommt man dann natürlicherweise zum Croix-Rouge oder ist der Übergang Secouriste gewesen? Das ist so gewesen, ich bin selber, habe ich das Stage mal gemacht als Student. In einer Saltoperation hat mich ein Instrumentist hat mich gefreut, ob ich einen Kur gerne in Schilligen, im Roten Kreuz in Schilligen. Ich bin in Schilligen gemacht und Roten Kreuz in Schilligen, habe dann einen Kur gemacht, bin ich hängen geblieben. Und mit den Secouristen natürlich bin ich hängen geblieben. Haben sie mich eingefangen. Und Secouristen, das ist sehr wichtig. Also vor Jahren hat man sie noch ständig auf der Straße gesehen. Ja, da bin ich dabei. Nämlich so nicht. Ist dann Gott sei Dank jetzt trotzdem im Allgemeinen viel weniger Accident wie vor 20, 30, 40 Jahren. Aber die Secouristen, das ist die Grundmannschaft von der Croix-Rouge. Auf alle Fälle. Grundmannschaften und sind immer da gewesen. Und heute trotzdem noch vom Racing
die ganzen Manifestationen, die sie haben in der Stadt, sehen das alle mit ihrer Uniform. Aber natürlich auch sehr wichtig, das ist die sozialen Aktionen vom Roten Kreuz. Das ist auch sehr, sehr, sehr wichtig. Das brauchen wir auch in allem. Aber das machen so Gerüchte nicht. Das ist noch einmal l'Action sociale. L'Action sociale, das ist noch einmal ein Teil für sich. Eben kurz so, wenn geht es wieder sehr stark mit dem Hervé, ein kleiner Kaktus. Hervé. Christian, bravo. Vous recevez aujourd'hui un invité qui a le bras long. Il a palpé un maximum pendant sa longue carrière tout en faisant une croix sur sa vie. Avec lui, ils sont nombreux à avoir vu rouge quand il fallait ouvrir le portefeuille. Rouge de jalousie aussi car cet homme a entretenu une relation avec Adriana Carambeu, ce qui en soi est déjà extraordinaire, mais cela ne lui suffisait pas. Il a sollicité par la suite les faveurs de toutes les danseuses du Royal Palace à Kirchwiller. Aujourd'hui, tout naturellement, il était temps, il se fait enfin épingler, c'était le minimum. Mais n'allez pas voir dans cette vie bien remplie le moindre écart de conduite. Armand Périgot a palpé en tant que kinésithérapeute et pas du liquide, souvent du mou. Et c'est la Croix-Rouge qu'il a porté à bout de bras parallèlement avant de porter le fameux bouton rouge à sa boutonnière en étant promu officier de la Légion d'honneur. Et moi j'aime ça, même si pour Adriana Carambeu, une zone d'ombre subsiste, car depuis la Croix-Rouge, elle fait des émissions médicales. Armand a dû lui faire un truc, j'en suis sûr. Ja, aber was man weniger weiß, aber das hast du mir gerade gesagt, Armand, ist Adriana Carambeu, hat 3 Jahre Medizin studiert. Ja, ganz genau. Ob das noch der Modell ist, nicht? Ja, das darf man nicht vergessen. Ja. Momentan, seit 2,5 Jahren, haben wir eigentlich eine sonderbare Situation. Wir leben mit Attentaten regelmäßig, ob man will oder nicht. Natürlich wollen wir nicht, aber wir können nicht anders wie. Das bringt schon wieder neue Herausforderungen für die Croix-Rouge mit sich. Ja, es ist eine Tension, wenn wir nämlich bereit sind, auch in dem Sach. Wir haben viel Material, frisches Material gekauft. Wir haben Formationen gemacht. Zum Beispiel der Garo, das Kind, das man ihn benutzt hat, benutzen wir wieder das. Und natürlich, das kostet alles viel Geld, das ist die Nähpräparationen unserer Figuristen, unser Material. Und wie gesagt, unsere Präfes haben wir immer. Straßburg haben wir bis jetzt Chance gehabt, hoffentlich durch das so. Aber sie sagen Straßburg steht im Visier, man darf nicht vergessen. Man sagt aber immer, man weiß nicht, für was pose la question. Ob, aber wenn. In ein paar Wochen, 2 Wochen, fängt der Christkindlesmärchen an. Wir sind hier, wo wir jetzt sind, auf dem Münsterplatz. Das sind deutsche und deutsche Personen, die sich hier herumspazieren. Das ist noch einmal etwas Spezielles und auch noch einmal eine Herausforderung für euch. Unbedingt. Denn du kannst passieren, was will. Und alles kann man nicht haben. Natürlich. Unsere Security sind bereit, für alles zu machen, aber wir hoffen, dass nichts passiert. Üben ihr eigentlich? Wird geprobt? Es wird geprobt, natürlich. Ja. Unbedingt wird geprobt. Wir haben manche Proben, Übungen, auch mit der Präfektur. Katastrophen also, die irgendwie simuliert werden. Unbedingt. Und das ist sehr wichtig, auch für die Sekuristen, die also Laien sind, Amateur, die also Freiwillige sind. Wir haben nur Freiwillige. Nur Freiwillige. Die haben eine gute Formation. Und natürlich, seit der Affaire vom Bataclan, haben wir unsere ganze Politik im nationalen Roten Kreuz changiert und anders intervenieren. Rote Kreuz ist über 150 Jahre alt jetzt. Ja. Also seit Anfang 1863 ist so ungefähr das offizielle Datum. Warum ist das Rote Kreuz rot? Die Frau stellt sich Madame Blanche, blanche und schwarz. Monsieur Schwarz, wissen Sie, warum das Rote Kreuz rot ist? Das hat mit dem Dunant zu sagen. Wer ist der Dunant? Der Henri Dunant ist der Erste, der vom internationalen Komitee geredet hat. Wo das? In Genf, in der Schweiz, da wo heute noch der Sitz vom CICR ist. Nun kommt Croix-Rouge von der Schweiz. Salomons haben sie sich zum ersten Mal überlegt, was man machen kann pendant un conflit pour aider les blessés. Ça me dit toujours pas pourquoi une croix et pourquoi la Croix-Rouge. Ein rotes Kreuz auf einem weißen Hintergrund ist genau das Gegenteil von einem weißen Kreuz auf einem roten Hintergrund. Ah, j'ai compris. La Croix-Rouge, c'est exactement le contraire du drapeau suisse. Und die Schweiz ist neutral, also das rote Kreuz auch. Und wie ist der Henri Dunant auf die Idee von der Croix-Rouge gekommen? Nach der Schlacht von Solferino. Dort hat er nämlich schon auf beide Seiten geholfen, pour sauver die Vie. La bataille de Solferino? Norditalien, 1859. Frankreich gegen Österreich. Über 12,5% Opfer.
12,5% Opfer, c'est pas beaucoup. Ça veut dire so etwas nicht. À la bataille de Solferino, du Parti socialiste, il y en a eu beaucoup plus. Und die pushen nicht einmal keine Ambulance. Für die langt der Déménageur. Ja, es gibt Schlachten und andere Schlachten. Aber wir reden heute von der Croix-Rouge, Croix-Rouge Française natürlich. Sie ist organisiert je nach den Ländern. Und dann gibt es der CICR, Comité International de la Croix-Rouge, wo für die ganze Welt eigentlich verantwortlich ist. Die Frage ist heute, Armand, kommt die Croix-Rouge noch auf der ganzen Welt in alle Konflikte hin? Gibt es nicht heutzutage Situationen, wo sogar die Croix-Rouge nicht mehr hin kann? Doch, Croix-Rouge ist nicht nur die Croix-Rouge, auch der Halbmond. Der Croissant Rouge. Und der Halbmond, ja, eben in der ganzen Welt. In der ganzen Welt, in Syrien überall. Unser Präsident, internationaler Präsident, ist sehr regelmäßig in Syrien. Machen, was wir kennen. Natürlich, es klappt nicht immer, wie wir wollen. Aber ohne das Rote Kreuz wäre es nicht möglich. Wir haben das internationale Rote Kreuz, das sehe ich sehr. Aber in so Konflikten jetzt wie in Syrien, also in Raqqa, wo jetzt gerade wieder freier geworden ist, dann frei ist noch einmal etwas anderes. Wort, ja. In so Konfliktsituationen kommt dort die Croix-Rouge bis hin oder bleibt sie trotzdem, sagen wir mal, außerhalb, aber Not an der Grenze von den Nein, sie kommt bis hin. Ja. Es ist alles negotiert. Ja. Natürlich, Und wird es es respektiert? Meistens ja, unbedingt. Dann ist doch ein Respekt da mit dem Roten Kreuz, dem nationalen Roten Kreuz. Und sowieso, sie haben alle Interessen. Das ist schwerer wie früher. Früher hätte man 2 Armeen gegeben. Ja, ja. Links und rechts. Dann ist Rote Kreuz in die 2 Armeen gegangen. Die Generäle haben alle die Schule gemacht, die Kriegsschule, haben gewusst, was es ist, genau das Rote Kreuz. Heute das, ils le savent plus tellement, sie wissen es nicht mehr genau. Ja, ja. Und manchmal ist das Rote Kreuz schon Zielschipsen. Jetzt auch schon gern. Aber das Rote Kreuz müsste da sein, wenn wir nicht mehr kommen, wer kommt dann? Wo ist die trägste Not heutzutage auf der Welt? Ich sage überall in den Ländern selbstverständlich, aber wir haben auch sehr große Armut bei uns, überall, auch in Frankreich, in Europa, in der ganzen Welt, ist viel, in Afrika, überall ist viel Armut und immer mehr Armut. Wir machen jetzt einen kleineren Abstecher in der GCO, für uns aus diesen Konflikten rauszuholen, obwohl mit dem GCO gibt es manchmal auch Konflikte. Schleumeier. Monsieur Schleumeier, gibt es jetzt ein GCO oder gibt es keiner? Es kommt auf den Meer von Straßburg drauf an, will er oder will er nicht. Treut er oder treut er nicht. Männer ist es politisch? Männer ist Zufall. Ich habe keine richtige Erklärung. Und ich sehe Nummer 1, in Straßburg haben sie gern Camion. Camion? Ja, am liebsten Sattelschlepper. Das kann ich kaum glauben. Doch, der Meer ist verrückt auf Camion, wenn es auf ihn drauf ankäme, wo er sie in die Stadt mit den Luggen. Das ist nicht möglich, Sie sind doch so auf Velo. Ja, Velo haben sie auch gern an der Stadt, das ist wahr. Velo und Camion. Das passt aber doch gar nicht gut zusammen. Im Gegenteil, sie haben keine Ruhe an der Stadt, bis als die ganze Camion durch die Stadt mit fahren. Ja, und warum soll das so etwas machen? Für die A35 zu entlasten, für zu beweisen, dass wir eigentlich gar keine GCO brauchen. Ja, das geht doch gar nicht. Stellen Sie sich vor, die engen Gassen, so viel Camion und die ganze Velo im Gegenverkehr. Und dann haben wir nämlich auch, was es nicht mehr schön ist. Eben der Gegenverkehr sehr wichtig ist. Der Gegenverkehr haben sie auch so gerne an der Stadt. Aber sehen Sie, gerade das ist politischer Pragmatismus. Pragmatismus? Was denn für politischer Pragmatismus? Die enge Gasse, so viel Camion und die ganze Velo im Gegenverkehr. Ein Problem löst das andere. Wir sind mit dem Armand Perrigo schon über 50 Jahre in der Croix-Rouge, sehr viel miterlebt, auch die ganze Evolution, die es gegeben hat. Welche sind die Gedanken, die dir spontan kommen, wenn wir von der Croix-Rouge reden im Elsass? Also ich bin ein Mensch mit viel Hoffnung, zum guten Glück. Aber im Moment ist es schwierig. Man sieht nicht die richtige Lösung für die Armut. Ich hoffe, dass es bald besser geht. Wir müssen aber wieder kämpfen. Der Mensch, solange der Mensch kämpfen tut und das Rote Kreuz kämpft, so lange geht's.
Du bist der Mann, der die erste Marode eingeführt hat. Ja, Nachher sehr sind sie teuer. in ganz Frankreich Ja. übernommen worden. Du bist der Mann, der die ersten Operationen mit den Schuhen gemacht hat Ja. für Handicap International. Das Da- weiß ich noch genau. da gefunden. Da auf dem Platz. Wir haben eine Sendung gemacht mit der Television Zellemolz. Müsste man immer wieder eine Idee erfinden, für dass die Leute sich eigentlich bewusst wären, Ja, ja. wie wichtig das Rote Ja, Kreuz es ist sehr wichtig. Man muss auch, wie zum Beispiel jetzt, Televisionssendungen, so, dass die Leute richtig spüren, dass dort die Leute wissen, dass das Rote Kreuz da ist. Sie wissen es. Sie sehen uns ja auch regelmäßig überall, in den ganzen Zeitungen auch und so. Und sie wissen, das Rote Kreuz gehört ja zum Leben. Wir sind da und machen sehr, sehr, sehr viel Sachen. Hast du noch nie Lust gehabt, fürs eigentlich aufzugehen? Nein, aber ich habe schon Momente gehabt, aber mit ein bisschen Decouragement habe ich schon gehabt. Ja. Aber im Moment habe ich noch nicht wieder aufgehört. Solange ich gesund bleibe, hoffentlich lang noch, wenn es Gott willen ist, würde ich gerne bleiben. Das Rote Kreuz gehört zum Leben. Das Leben hat natürlich seine schönen Seiten und das müssen wir auch immer wieder unterstützen. Eine von der schönen Seiten vom Leben ist natürlich Kunst und Kunstmalerei. Jetzt gehen wir miteinander auf Brömt mit dem RW, für dort Bekanntschaft zu machen vom jungen Künstler. Er ist allerdings nicht da, er lebt in der Bretagne, hat zwar sein ganzes Studium in Straßburg gemacht. Mais drüber gleich mit dem RW und seinem Gast. Christian, ce sont 50 toiles d'Alexandre Moliera qui sont exposées ici à l'espace 197 Design à Brumath. Delphine Courtet, vous êtes agent artistique. Pourquoi avoir décidé de faire l'exposition ici? En galerie, en général, on présente plutôt des toiles de format de taille intermédiaire. Mais l'artiste s'exprime remarquablement bien sur des toiles de très grand format, comme on peut le voir sur Juste à cette côté toile de qui est nous juste à et côté de partout vous. ici dans l'espace. Exactement. Quels sont les thèmes qu'il aborde dans sa peinture? Alexandre Moliera travaille principalement autour du sujet des paysages urbains. C'est un artiste qui s'inspire, comme un auteur de cinéma, de la vie, des faits réels. Alors, ça ressemble beaucoup à la photo. Est-ce que la photo, c'est quelque chose qui l'inspire? C'est une base de son travail? Exactement. Donc l'artiste travaille à partir de ses propres photos. Et à travers ses différents voyages, on peut découvrir des paysages différents. On est principalement dans des villes. Mais depuis peu, il nous présente des paysages bretons. Alors, il habite actuellement en Bretagne, mais toute sa formation, il l'a faite en Alsace. Exactement. Donc Alexandre Moliera a été diplômé de l'École des Arts décoratifs de Strasbourg en 2000. Et il a également une formation de coloriste et de souffleur de verre. C'est pour ça qu'il aime bien en fait travailler un peu la matière sur les toiles aussi, parce que ce n'est pas Exactement. quelque chose de très linéaire comme peinture. Donc il s'appuie de ses propres photos. Mais grâce à sa formation de coloriste, on le voit à travers la matière, la peinture, parce que ce sont principalement des peintures à l'huile. Donc la lumière joue un rôle puisqu'elle illumine la pièce. Donc on peut se retrouver à l'intérieur de salons, tout comme à l'extérieur, donc dans des parkings qui nous donnent l'impression de sortir tout droit d'un film. C'est très éclectique. Alors, Exactement. justement, parler des films, il s'inspire aussi du cinéma dans sa peinture. Ça, c'est un de ses nouveaux sujets. Donc, c'est une série qui s'appelle Screen Test, qu'il a réalisée en 2016. Il cherche à traduire son époque à travers les différents médias. Et Il réimagine la scène en fait, du film. Voilà, exactement, réimaginer la scène et se projeter dans un autre univers. Voilà, si vous vous intéressez au travail d'Alexandre Moliera, l'exposition se poursuit ici à l'espace 197 Design à Brumath jusqu'au 31 janvier 2018. Die Ausstellung ist also noch zu sehen in Brömt bis Ende Jänner. Und wir kommen letztes Mal zurück ins Kammerzell mit dem Armand Perrigot, Croix-Rouge française. Vor kurzem bist du Offizier geworden dans l'ordre de la Légion d'honneur. Was changiert das für den Mann, wie du bist? Das changiert für mich überhaupt nichts. Und ich habe das natürlich Also Krawatte hast du noch immer getragen? noch immer getragen und trage sie immer. Und einen Schwarzwaldfrock habe ich auch schon lange. Ja. Gell? Ich bin verliebt in den Es ist Schwarzwald. nämlich ein Schwarzwaldfrock. Voilà. Und ich vollbringe mit viel Humilität dieses Medaille. Gell? Ich habe es natürlich nicht verlangt, aber ich habe es bekommen. Es ist eine Reconnaissance vom Staat. Und voilà. Es Ja, ist es ist auch, auch wichtig, dass man die Leute, die sich einsetzen, ja, das ist sowieso das Medaille. Du bist vollständig im Roten Kreuz, im französischen Roten Kreuz widmen. Und das Bibel, das in Schilligen bei den Semmeuse in der Hauptgasse aufgewachsen ist, hat sich das Bibel zusammen so eine Laufbahn überlegt? Nein. Nicht? Nein. Es ist nicht lange überlegt, man hat gelebt, hat geschafft und gelebt. Mit meinen Eltern zusammen geschafft und
studiert und alles wieder gemacht. Jetzt, wo du Offizier bist, darf ich dir immer noch du sagen? Oder so? Ich habe mich nämlich gefreut, ob ich dir nicht sie sagen sollte jetzt. Mama, ja, das sind schon nicht mehr an, gell? Also gut. Armand, vielmals merci, alles Gute noch. Merci Schöne vielmals. Grüße an alle Secouristen vom Elsass, die noch regelmäßig auf der Straße stehen für die Grand Départ und die großen Momente natürlich, wo mit dem Verkehr manchmal zu tun hat. Ja. Sie wäre jetzt auch sehr beansprucht wäre für den Christkindlesmarkt und die ganze Festigkeit im ganzen Elsass während die Nacht. Also schöne Grüße an alle. Wir treffen uns am nächsten Sonntag wieder. Inzwischen ein Göder mit dem André, nachher ein Göder für Seatime am Tisch. Und auf France Bleu Elsass mit dem Félicien, der Ehrengast von der nächsten Woche am Freitagmorgen. Salut zusammen.